Lieben, herzlich willkommen zu meinem Video. Heute ist meine Einschulungsfeier für die 5. Klasse, nicht für die 1. Und ja, ich dachte mir, ich nehme euch mit. Und ja, also auf jeden Fall brauchen wir eine Maske. Tada. Ja, ich ziehe die erstmal gleich auf, weil, ja, ich bin noch im Haus. Und ja, auf jeden Fall so sehe ich heute aus mit meinem Outfit. So, und meine Schuhe. Die sind übrigens neu, deswegen ziehe ich die im Haus an, weil wir ziehen keine Schuhe im Haus an. Ja. Und so sieht meine Mama aus. Mama, sag Hallo. Hallo. Hier erstmal. Hallo. Und so sieht die aus. So, ich zeige euch das gleich nochmal, wenn wir draußen sind. Und ja, Leute. Willst du Wasser trinken? Ja, bitte. Mein ganzes Lipgloss verläuft bestimmt dann, aber egal. So. Trinki. Trinki, genau. Ist kalt, oder? Oh Gott. Meine Zähne. Oh mein Gott, das? Leute, meine Zähne tun weh. Wegen diesem kalten. Okay. Das erste Mal, dass ich diese Schuhe benutze. Oh mein Gott, leuchten die? Ach nee, das ist das Pink. Leute, oh mein Gott. Ich mag mein Outfit voll gerne. So, Mundschutz haben wir auch wieder am Start, ne? Habe ich euch schon mal gezeigt. Hab eben an meiner Hand. Das sieht verrückt aus. Jetzt warten wir erstmal auf meine Mama, bis sie ihre Schuhe angezogen hat. So sieht sie jetzt aus. Sehr hübsch. So, und jetzt gehen wir raus, wie ihr sehen könnt. Ich bin so schnell. Ich bin so happy. Hier wieder. Oh mein Gott, das ist so hell. Ja, so ist besser. Ja, gut. Ich sogar nicht. Also, was soll der Gerät mit? Ja. Machst du dir was mit? Sollte mit? Nee, ich glaube nicht. Aida, Mama. Mama, Aida. Ja. Halt mal bitte. Ihr seid doch nicht. So, ich sehe gerade meine BFF, weil sie wohnt ja so schräg gegenüber von mir. Und ich sehe sie gerade. Oh mein Gott. Das ist immer so cringe, wenn wir das so sehen. So draußen. Das ist irgendwie witzig, aber irgendwie auch cringe so. Weißt du? Besteht hier? Ja. Genau. Erstmal 1000 Jahre auf die Ampel warten. Das ist auch mal wieder perfekt. Kann das schon. Oh mein Gott, dieses Ding fällt die ganze Zeit bei mir ab. Das fühlt sich so cringe an irgendwie. Hallo zu meiner Community. Hallo. So leid. Jetzt sind wir gerade im Auto, wie ihr sehen könnt. Ja. Und jetzt fahren wir halt zur Schule. Und dann sehen wir uns gleich mit diesem Auto. Oh mein
Wir brauchen Maske, Leute. Jetzt sind wir hier alle. Peace, sagen alle Peace bitte. Peace. Ich will das jetzt nicht. Tschüss. Tschüss, warum tschüss? Eine Sache, sie ist nicht in der Schule. Ja, sie ist nur die Schwester von. Leider. Ich bin aber Schwester. Was? Gerade über der Haare. Oh mein Gott, Alter, hilf mir mal. Ich krieg das nicht. Dankeschön. Bitte. Jetzt Rip zu meinem Lipgloss auf jeden Fall. Hast du ein Lipgloss? Ja. Ah ja, stimmt, das glänzt voll. Ah, meine Haare. Mann. Eigentlich müssen wir keine Maske tragen, weil wir eine Klasse sind. Macht doch Sinn. Ja, hallo, ich bin die gleich. Achso, ich dachte gerade, das ist mein Mundschutz. Du musst den auf Papa warten. Ja, ich hab sie aufgekriegt. Guck mal, Shanna, in der Pause für New. Wirklich, aber Emilias, oh mein Gott, die geile Zeichnung. Oha. Wie schön ist das Bild? Oha, guck mal hier drin. Hier, Shanna. Tschüss, wie geht's? Tschüss, wie geht's? Oha, guck mal nach oben, nach da. Oh. Man sieht nur deine wuschelige Haare. Stell dir vor, andere glauben, dass wir Geschwister sind. Ja, stimmt. Warum Lasst mein Kleid an? Lasst, weil es kann. Deswegen. Es kann, weißt du. Guck mal, mir ist richtig warm. Ja, wie viele Kinder seid ihr? 30? Über 30? Über 100? Ich glaube, es sind mehr als 40 Kinder, oder? Das sind mehr als 100 Menschen. Das sind 16, 17. Aha, da kommen ja noch Leute. Können wir mal zählen. So Leute, so, jetzt sind wir gerade in der Stadt und ja, jetzt gehen wir in ein Boot, das heißt Wiking. Hier, ich kann euch das mal zeigen kurz. Ich habe schon was anderes an hier. So sieht das Ganze aus. Oder das Boot eher gesagt. Und ja, wir gehen da gleich
rein. Mit unserem Mundschutz sind wir auch wieder am Start. Hier ist meine Mutter. Meine Freundinnen sind jetzt auch wieder zu Hause. Und ja, auf jeden Fall war die Einschulung sehr cool. Und dann nachdem, als wir die Blumen bekommen haben, sind wir halt, also wir haben noch Blumen bekommen. Und dann sind wir halt in unsere Klasse gegangen, haben die uns unsere Klasse gezeigt. Und dann war es eigentlich schon zu Ende. So Leute, jetzt haben wir gerade bezahlt. Und jetzt gehen wir auf dieses Boot. Oh mein Gott. Ja. Unter die Sonne? Nein. Aber wenn wir gefragt werden, sagen wir das so. Oh, der Mundschutz ist abgegangen. Also, ja, so Leute. Das Boot sieht so aus. Wir sind gerade oben. Oder wir sitzen gerade oben. Und ja, Leute. Ich kann gerade nicht so das Wasser zeigen. So ein bisschen. Aber ich zeige euch das gleich nochmal. Auf jeden Fall habe ich ein bisschen Angst, immer Boot zu fahren. Aber ja. Ich weiß. Aber ich bin ängstlich trotzdem. Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes, your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession. So Leute, also Flensburg ist echt schön und ja, also richtig, richtig schön. Und ja Leute, auf jeden Fall kann man, wir sind von Flensburg-Hafen nach Glücksburg gefahren und dann wieder zurückgefahren. Aber man kann auch in Glücksburg aussteigen. Und ja, das Ganze hat circa 2 Stunden gedauert. Also die Hinfahrt hat 1 Stunde gedauert und die Zurückfahrt auch 1 Stunde. Und ja, deswegen circa 2 Stunden. Und ja, Flensburg ist richtig schön. Also, und es war auch gar nicht mal so teuer. Also ja, hätte ich echt nicht gedacht. In my head, I can't forget your eyes, your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes, your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Also, jetzt sind wir in der Galerie und an dieser Stelle möchte ich euch Tschüss sagen, weil dieses Video ist jetzt beendet. Also ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt es gerne einen Daumen nach oben, abonniert meinen Kanal und aktiviert die Glocke, ist kostenlos. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal, ihr Lieben. Tschüss, ihr Lieben, bis zum nächsten Mal.